die Basis von jedem Erfolg ist Leidenschaft. Ob das für ein Team ist oder für einen persönlich. Und ich hätte nicht 35 Jahre erfolgreich arbeiten können bei L'Oréal, wenn ich nicht jeden Tag diese Leidenschaft verspürt hätte. Hallo, mein Name ist Rolf Siegmund. Ich war 35 Jahre bei L'Oréal beschäftigt, zunächst in verschiedenen Marketingpositionen, dann sehr schnell als Länderverantwortlich in verschiedenen Ländern in Europa und Asien und die letzten 13 Jahre für die Luxusdivision in Deutschland zuständig. Hallo zusammen. Dann setze ich mich mal hier. Wunderbar. Großartig. Schau mal da links neben dir. Mit der linken Hand darfst du gerne mal ein Objekt deiner Wahl ziehen. Ja, das ist ja stark hier. Ein Globus. Das ist ja stark. Sehr gut. Lies mal vor. Hat die Arbeit in verschiedenen Ländern deinen Führungsstil geprägt? Vielleicht vorneweg zur Einführung. Ich habe die Möglichkeit gehabt, während den 35 Jahren L'Oréal in 6 verschiedenen Ländern zu arbeiten. Und vielleicht gebe ich so ein paar Erfahrungen von den verschiedenen Ländern und Kulturen mal wieder. Für mich war es so wie eine Abenteuerreise durch die Märkte und wie gesagt die verschiedenen Kulturen. Fahren wir vielleicht in Spanien und das war eine ganz andere Geschichte. Anfang der 90er Jahre war das natürlich alles noch sehr hierarchisch geprägt und mein Management-Team, sobald es zu einer Entscheidungsfindung kam, meinte, ich als Chef müsste ja die Entscheidung treffen und auch die Entscheidung finden. Und dann kam es zu Situationen in Management-Meetings, wo ich gesagt habe, ich gehe jetzt raus und in 10 Minuten komme ich wieder rein und ich möchte, dass ihr unter euch eine Entscheidung getroffen habt. Und sie haben das gehasst am Anfang. Nur am Ende, als ich dann die Spanienzeit vorüber war, kamen sie alle zu mir und haben gesagt, das war das größte Geschenk, was du hast machen können, uns beizubringen, Verantwortung zu übernehmen, Kompromisse zu schließen und als Team auch Entscheidungen zu treffen. Ja, dann kam die Etappe in Thailand und das war nun mal wirklich ein anderer Kulturkreis. Also man darf sich keine Blöße geben, kein lautes Wort, keinerlei Kritik in der Öffentlichkeit, also auch vor den Mitarbeitern, konnte man das nur, wenn man das Vertrauen der Mitarbeiter hatte. Und das musste man erst gewinnen. Und wenn man das über mehrere Monate gelebt hat, kam man den Leuten so etwas näher und man konnte dann auch mal offener mit ihnen sprechen. Und Thailand, ich hatte einen Ratschlag bekommen, mach bitte einen Ordner auf, in dem du reinschreibst, Dinge, die du nie verstehen wirst. Und auch, weil es muss man auch akzeptieren in solchen Kulturkreisen, dass es sowas gibt. Und so hatte ich dann tatsächlich Probleme physisch abgelegt, indem ich einen Zettel mit diesem Thema, was ich nie verstanden habe und nie verstehen werde, physisch abgelegt. Hat geholfen. Dann war es immer das Prozedere, ich nenne es das Kündigungsritual. Man muss sich ja vorstellen, wenn ein Thai ein Problem hat, schickt es in seinem Kulturkreis nicht an, dass er das öffentlich oder gegenüber mir deutlich macht, weil er würde ja sonst sein Gesicht verlieren, das gehört sich nicht. Und man konnte das Problem oder konkret und konstruktiv angehen. Und wenn ich jetzt an die letzte Etappe denke in Deutschland, ich glaube, was ich so mitgenommen habe aus der ganzen Zeit, ist vielleicht den Leuten doch mit mehr Respekt und Transparenz auch zu begegnen. Also ich habe dann doch versucht, grundsätzlich nicht mehr in Gruppen oder vor anderen zu kritisieren. Also ich sage mal, kritisches Feedback immer nur One-to-One zu geben und in der Öffentlichkeit sehr mit Fakten. Ich habe immer für mich als das Prinzip gegolten, there are no good news and no bad news, there are only news. Um das sehr faktuell darzustellen. Und das hat schon geholfen, eine gute Stimmung, eine gute Stimmung im Management-Team und mit seinen engsten Mitarbeitern zu bekommen. Rolf, gibt es da auch Learnings, die du dir für dich persönlich mitgenommen hast, vielleicht in Selbstführung?
Ja, grundsätzlich, ich glaube, man muss einfach offen sein und Dinge auf sich zukommen lassen, aber man darf sich auch nicht verbiegen, weil ich glaube, ich kann nur ein guter Vorgesetzter, ein guter Leader sein, ein guter Vorgesetzter sein, indem ich schon ich bin, mit meinen Ecken, mit meinen Kanten, also lass uns das Authentizität nennen. Und egal in welchem Land, ich muss meinen inneren Kompass, den ich für mich habe, der muss überall stimmen und den kann ich nicht verändern. So, dann schauen wir mal, was wir noch in der Kiste haben. Verrenk dich nicht. Okay. So, sind Zahlen und Analysen der unterschätzte Antrieb echter Agilität? Ja, das ist wirklich eine interessante Frage und das ist mir eigentlich erst so im Nachhinein klar geworden, wie wichtig es ist, Daten und verlässliche Zahlen zu haben, um im Unternehmen und auch als Führungskraft wirklich gut agieren zu können. Bei L'Oréal war das eigentlich eine Selbstverständlichkeit, die waren einfach da und hat erlaubt, sehr agil und ja, sich jeder Situation anzupassen, sei es 5 verschiedene Tendenzen in einem Jahr zu machen. Das war einfach möglich, weil im Hintergrund das Zahlenmaterial einfach da war. Und als ich dann von L'Oréal in die Rente ging und mich um verschiedene Startups gekümmert habe und auch jetzt als Beiratsvorsitzender in meinem Familienunternehmen tätig bin, ist mir mal richtig bewusst geworden, welche Gefahr besteht, wenn einfach dieses Zahlenwerk nicht vorhanden ist. Und ein Start-up kann sehr schnell in Schieflage geraten oder auch in einem kleinen Unternehmen Entscheidungen nicht schnell genug gefällt werden können. Und es kann wirklich sehr, sehr schwerwiegende Konsequenzen haben. Also das im Nachhinein ist das ein ganz, ganz großes Learning. Ich würde heute dem Controlling, noch einem guten Controlling, proaktiven Controlling, noch viel mehr Bedeutung zumessen, als ich das damals machte. Wie würdest du einer Firma, die du betreust, raten, so eine Datengrundlage aufzubauen? Weil oft gibt es ja ganz viele Daten, nur weiß man nicht, wie man sie zusammenführt. Und wenn es eine Controlling-Abteilung gibt, ist sie oft gar nicht so richtig empowered. Was kannst du da anderen Führungskräften mitgeben, wie sie diesen Change irgendwo antreiben können? Ja. Ich glaube, sich mal am Anfang klar werden, welche KPIs möchte ich verfolgen. Das festzulegen und dann das Zahlenmaterial dementsprechend aufbereiten. Das ist immer möglich. Die Technik bietet heute die Möglichkeiten. Und dann sich aber auch mit großer Disziplin in gewissen Abständen, sei es wöchentlich, sei es monatlich, diese Zahlen auch anzuschauen. Und wie gesagt, diese Zahlen auch als Fakten zu nehmen. Und dann ajustieren, neue Entscheidungen treffen, sehr schnell Entscheidungen zu treffen. Und nach dem Motto no good news, no bad news, es sind einfach News. Und das kann dann auch wieder helfen, sehr schnell neue Ziele zu formulieren und sich daran zu orientieren. Und auf jeden Fall gibt es unheimlich viel Sicherheit und erlaubt einem eigentlich viel, viel besser und schneller zu handeln. Wenn du sagst, no bad news, no good news, just news, erzählen Daten, Fakten ja doch irgendwo immer auch eine Geschichte. Wie schafft man es von einem harten KPI oder von manchmal auch einem Wald an KPIs tatsächlich zu der konkreten Aussage und zu dem Entscheidungsindikator zu kommen, den man braucht, um genau in dem richtigen Moment genau die richtige Entscheidung oder vielleicht nicht die richtige, aber eine Entscheidung zu treffen? Ich glaube, wenn man sich von vornherein über die KPIs im Klaren ist und wo man hin will, ist eigentlich der Weg vorgegeben. Und dann gibt es natürlich einen gewissen Interpretationsspielraum, aber auf jeden Fall, für mich ist aus Management immer wie eine Autobahn. Und die ist manchmal ein bisschen enger und ein bisschen breiter und die hat einen Standstreifen, die hat eine Überholspur. Aber letztendlich ist entscheidend, dass man nie diese Autobahn verlässt und sich dann dem anpasst. Also ich habe da eigentlich nie Schwierigkeiten gehabt, dass man dann auch zu einer Entscheidungsfindung kommen kann. Entscheidend ist dann aber, dass man die Entscheidung trifft. Und das ist dann natürlich wiederum auch in einem Familienunternehmen, wenn man das als Beispiel nimmt, kann es sehr schnell funktionieren. Aber auch, wenn verschiedene Gesellschafter mitspielen, kann es auch natürlich ein sehr langsamer und ein sehr schwieriger Prozess sein. Wenn dann Emotionen mitspielen, auch über Jahre hinweg gewachsene Strukturen, wenn man da was verändern will, ganz schwierig.
Und da ist natürlich wieder im Start-up der Vorteil, es gibt kaum eine Historie oder keine Historie, die einen belasten könnte. Es gibt eigentlich nur der Blick nach vorne, wo alles sehr, sehr schnell gehen kann und auch sehr schnell gehen muss. Nächste Überraschung. Was haben wir hier? Was haben Lasagne machen und Leadership gemeinsam? Das ist ein Punkt, dem kann ich eigentlich jeden eine Erfahrung geben, auf den Weg geben, der häufig seine Verantwortung wechselt. Und ich besonders war es in meiner letzten Etappe, bevor ich das Unternehmen dann verlassen habe. Lasagne zubereiten heißt ja, man bereitet eigentlich so sein Vermächtnis vor. Man holt die Zutaten zusammen, das Team, die Strategie stimmt, die Zahlen stimmen, gute Ergebnisse. Und man überlässt, wenn man in eine neue Position geht, wenn man in ein neues Land geht, man hinterlässt ja seinem Nachfolger sozusagen diese Lasagne. Und mein Ziel war immer zu sagen, ich möchte dem wirklich etwas überlassen, dass er quasi nur noch wie eine Lasagne in den Ofen schieben muss und am Anfang nicht ein Wirrwarr von Krise und Schwierigkeiten zu bewältigen hat, sondern ja, gewisse Dinge zu übernehmen. Er kann dann, um bei dem Bild zu bleiben, vielleicht noch sein Gewürz dazu tun und gewisse kleine Ingredienzen zu ändern, aber dass er eigentlich durchstarten kann. Und für mich war immer der beste Beweis, wenn ich von einem Land in das andere gegangen ist, wenn die Resultate im Jahr danach, nach meinem Weggang, noch besser waren als im Jahr zuvor, dann habe ich mit meinem Team vorher einen guten Job gemacht. Und das hat es dann auch und das war eine große Genugtuung. Um diese Grundlage zu schaffen und dieser Verantwortung auch gerecht zu werden, gilt es ja auch immer, das Team mitzunehmen, zu befähigen und von der eigenen Person loszulösen. Ja. Wie macht man sowas? Ja. Für mich war Führung und verantwortlich für einen Markt, für ein Unternehmen zu sein, nie eine Frage der Macht. Macht hat mich nie interessiert. Ich habe das immer als Verantwortung gesehen und meine Rolle als Führungskraft war in dem Sinne, ich habe ein Team und ich muss eigentlich dem Team dienen. Weil nur wenn das Team gut funktioniert, können wir gute Resultate erzielen. Also somit war für mich ganz klar, das Team ist Hero. Und vor allem kam es natürlich auf die Situation drauf an. Und ich glaube, in erster Linie war ich verantwortlich, ein Team zu fördern, zu besseren Leistungen zu bringen, sprich heißt auch Karrieren zu fördern, Talente zu fördern, aber auch in schwierigen Situationen mich ganz klar vor das Team zu stellen. Und gerade in einer großen internationalen Firma wie L'Oréal, ja, wenn da mal schwere Zeiten sind, da kommt dann schon auch mal Druck auf. Und da ging es darum, wie kann ich den Maximum des Drucks von meinem Team nehmen, damit die weiter gut arbeiten können, sprich mich auch vor das Team zu stellen in solchen Situationen. Aber dann, wenn es mal richtig gut läuft und was zu feiern gibt, ja, dass dann das Team im Vordergrund steht. Und das war mir immer sehr wichtig. Da gab es auch immer gewisse Awards, die uns verliehen wurden. Und dann war für mich klar, nicht wie bei anderen Firmen, wie bei vielen anderen Firmen, ja, da stand ja der Geschäftsführer auf der Bühne und sonnte sich. Und mir ging es immer darum, nein, da muss der Verantwortliche, der Produktverantwortliche oder der Marketingleiter, der muss auf der Bühne stehen. So, he has to shine. Und das war für mich die größte Genugtuung, da im Hintergrund zu sein und mich darüber zu freuen. Und für mich war auch Führung immer ein Punkt, wo ich sage, das ist eine ständige Konstruktion. Ich kann es auch mit einem Hausbau vergleichen. Also ich war immer daran interessiert, am Fundament zu bauen, weil ich mir gesagt habe, je stärker ich ein Fundament baue, desto höher kann nachher das Haus sein. Sprich, je besser können wir wachsen, desto erfolgreicher können wir sein. Das waren so ein paar Grundüberzeugungen. So, was haben wir hier? Ach, ja, wenn Luxus ein Klavier wäre, wie würde es klingen? Ja, da muss ich ein bisschen ausholen. Also ich war ja in der ganzen L'Oréal-Zeit hauptsächlich verantwortlich für den Luxusbereich, also Luxusmarken wie Lancôme, Yves Saint Laurent, Giorgio Armani, Kiehl's
und des Weiteren. Und wenn man weiß, L'Oréal hat verschiedene Divisionen, einmal den Luxusbereich, dann den Mass-Market-Bereich, Apotheke und den Bereich der Friseure. Und ich wurde immer oft gefragt, ja, was unterscheidet den einen Bereich von dem anderen? Und ich habe dann folgendes Bild geprägt, gesagt, wenn man im Luxusbereich arbeitet, geht es ja um Markenbildung. Und das Wichtigste für eine Luxusmarke ist das Image dieser Marke. Und ich brauche Jahre, um ein Image einer Marke aufzubauen. Ich kann die aber innerhalb von wenigen Monaten zerstören. Ich kann morgen entscheiden, dass ich eine große Werbekampagne mache. Ja, für den Preis von einem bekomme ich 2 Artikel. Den Umsatz würde mega in die Höhe schnellen, aber den Image-Schaden, den ich anrichte, ist fatal. So geht es also darum, immer diese Balance zu finden zwischen Resultate erzielen, aber auch gleichzeitig das Image der Marke auch weiterzuentwickeln. Sprich durch gewisse Aktivitäten, durch eine gewisse Darstellung, durch Details, die einfach perfekt sein müssen. Sei es in der Darstellung des Produktes, sei es im Service, den man mit anbietet. Sonst ist auch ein Premiumpreis ja nicht vertretbar. Und daher das Bild mit dem Klavier. Und ich sage, im Luxusbereich spielt man ein Klavier mit vielen Tasten. Weil viele Tasten heißt viele Punkte, die ich bewegen kann, die ich beeinflussen kann, um das Image dieser Marke und diese Marke weiterzuentwickeln. Wie findest du, spiegelt sich der Unternehmensstil, Führungsstil, aber auch Teamkultur wieder im Produkt wieder, beziehungsweise vice versa, ja? Also siehst du im Luxusbereich eine andere Art des Teamzusammenhalts, wie Entscheidungen getroffen werden, wie man miteinander umgeht, als zum Beispiel im Mass Market? Ja, ich glaube, es ist schon vielleicht etwas mehr Kreativität. Oder die Zusammensetzung des Teams, glaube ich, ist vielleicht diverser noch. Weil mehr Facetten zum Tragen kommen, wenn es um eine Imagemarke geht. Und somit ist wichtiger, dass das Team auch in der Teamzusammenstellung, dass sich das widerspiegelt. Ich glaube, die Grauzone ist viel größer. Es gibt wenig Entscheidungen, die schwarz-weiß sind. Und dass auch Leute damit zurechtkommen, zu arbeiten und zu agieren in dieser Grauzone. Manche Leute fällt es schwer, das zu tun. Wie gesagt, ohne Wertung. Aber das ist ein wichtiger Bestandteil. Und das muss man auch mögen. Und immer in diesem Zweifel, ja, ist es jetzt richtig, wie sieht es aus? Weil man kann, selbst mit den besten Marktstudien dieser Welt, kann ich einen Erfolg eines Parfums nicht vorhersagen. Das sind viele kleine Details, die zusammenspielen, um das zu erreichen. Welche Parallelen ziehst du zwischen einer langfristigen Markenbildung und der Teamentwicklung? Also ich denke, gerade jetzt in dem Luxusbereich ist es sinnvoll, ein Team aufzubauen, das auch über einen längeren Zeitraum zusammenarbeiten kann. Weil Luxus ist ein langsamer Aufbau, der braucht Zeit. Und somit ist auch wichtig, dass das im Team gegeben ist. Ich habe auch immer sehr viel Wert darauf gelegt, gesagt, man muss auch eine Karriere von Mitarbeitern langfristig aufbauen und Schritt für Schritt. Ich habe viele gesehen, die extrem schnell sich entwickelt haben, aber der Fall war dann umso schmerzhafter. Und letztendlich auch Menschen, gerade Markenverantwortliche, die über Jahre dieselbe Marke betreut haben, das hat so eine Symbiose ergeben und auch so eine Qualität der Arbeit, die sich dann auszahlt. Und ich glaube auch, es ist manchmal eine größere Herausforderung, auch mal länger auf einen Job zu bleiben und sich selber immer wieder neu erfinden zu müssen, um aus wirklich Fehlern oder auch mal falschen Richtungen zu lernen, diese zu berichtigen und dran zu wachsen, als viel zu schnell immer wieder zu wechseln. So, dann schauen wir, was noch in der Kiste ist. Okay, eine Kette und ein Schraubenschlüssel.
kann das Fahrradfahren lehren, wie man ein Team führt. Ja, das ist eine späte Erfahrung, die ich gemacht habe. So im Nachhinein kann ich sagen, habe ich in früheren Jahren viel zu wenig Sport gemacht und merke erst jetzt, welche positiven Resultate und auch Begleiterscheinungen es einfach gibt, wenn man sich sportlich fit hält. Ich glaube, so in jungen Jahren, man meint, man hat keine Zeit und Familie kommt dazu und dann ist letztendlich sportliche Fitness vielleicht das, was hinten ansteht. Aber das kann ich jedem mit auf den Weg geben. Sportliche Fitness heißt mentale Fitness und ich glaube, dass es zu besseren Leistungen im Job führt und dann auch erlaubt einem im Sport manchmal ganz große persönliche Ziele zu setzen. Und auch das merkt man, dann eine Mischung aus, ja, wie viel Effort, wie viel Anstrengung bringe ich rein ins Training, aber dann ist es auch dieser mentale Teil, ich habe ein Ziel vor mir, ich will das schaffen und dann merkt man plötzlich, es spielt sich so vieles im Kopf ab. Und ich glaube, da gibt es auch Dinge, die aufs Berufsleben zu übertragen sind und das kann ich eigentlich nur jedem raten, das auch auszuprobieren für sich. Und ich würde heute mich gerne Leute zu umgeben, die auch sportlich fit sind, weil ich glaube, sie sind letztendlich auch für mich die besseren Manager, weil man geht auch mit Niederlagen um, die es nun mal im Sport gibt. Man sucht sich immer neue Ziele. Das ist eine positive Grundeinstellung. Und vielleicht eine kleine Episode. Ja, ich habe immer alles ein bisschen gemacht an Sport, aber nie richtig viel. Und jetzt habe ich mich doch mal entschlossen, Rad zu fahren. Und aus dem Radfahren wurde dann die verrückte Idee, an einem Rennen teilzunehmen über 165 Kilometer und 2500 Höhenmeter. Und um es zu machen, ich habe es wirklich geschafft. Aber am Ende habe ich mir gesagt, es war die Hälfte Training, aber die Hälfte ist das, was sich im Kopf abspielt. Und es war eine sehr schöne Erfahrung. Kann ich also jedem nur raten. Wenn du diesen Fahrrad-Race 20 Jahre früher gemacht hättest, was hättest du vielleicht anders gemacht in deiner Karriere als Führungskraft, als Länderchef bei L'Oréal? Ja, das ist eine gute Frage. Vielleicht manchmal noch größere Ziele gesetzt und gesagt, hey, können wir schaffen und wenn nicht, haben wir auch so viel dafür trainiert und haben dabei Dinge gelernt für uns, die uns weiterbringen. Und das würde ich glaube, das würde ich so mitnehmen. Was wäre denn das für ein größeres Ziel zum Beispiel gewesen? Gibt es was, wo du zurückschaust und denkst, da hätte es mir vielleicht noch mal geben wollen? Natürlich stellt man sich so die Frage, hat man das Optimale in seiner Karriere erreicht? Jetzt als Verantwortlicher für ein Land in so einem großen Konzern? Oder wieso bin ich jetzt nicht im Vorstand am Ende? Und gibt es 2 Antworten dafür. Ich glaube, ich habe es nicht erreicht, weil ich vielleicht manchmal nicht groß genug Ziele vielleicht für mich fixiert habe und dass ich manchmal eher in meiner Art eher sehr demütig, sehr humble mit Resultaten umgegangen bin. Mir war es wichtiger, gute Resultate zu erzielen, als darüber zu erzählen. Und da gibt es manche andere Kulturen, die das viel besser verkaufen können. Aber auf der anderen Seite glaube ich, dass ich genau den Job gefunden habe, der meinen Kompetenzen, auch meinen Fähigkeiten entspricht. Und das ist vielleicht auch eine große Erfahrung, die ich gemacht habe. Man muss sich selber irgendwann mal gut kennen, um zu wissen, was man erreichen kann und was man machen kann und nicht. Und ich glaube, das war meine große Genugtuung, dieses Level erreicht zu haben, mit diesem Level sehr, sehr glücklich gewesen zu sein. Und ich glaube, deshalb konnte ich auch einen guten Job machen und vielleicht auch die eine oder andere Nacht besser schlafen zu können. Fall nicht rein. Das ist mein Lieblingsthema. Wie laden Leidenschaft und Innovationslust deine Batterien wieder auf? Also davon bin ich felsenfest überzeugt,
die Basis von jedem Erfolg ist Leidenschaft. Ob das für ein Team ist oder für einen persönlich. Und ich hätte nicht 35 Jahre erfolgreich arbeiten können bei L'Oréal, wenn ich nicht jeden Tag diese Leidenschaft verspürt hätte. Ja, wie kommst du zu dieser Leidenschaft? Ich glaube, grundsätzlich ist es erstmal intrinsisch, ich muss morgens Bock haben, auf dem Bett auszustehen und klar sein, was ich will und wieso ich das tue. Und da bin ich auch Vorbild als Führungskraft. Und wenn ich diese Leidenschaft auch nicht vermitteln kann, dann kann ich auf der anderen Seite auch nicht erwarten, dass so eine Leidenschaft auch gelebt wird in einem Team. Das heißt nicht, dass jeden Tag wunderbarer Sonnenschein sein muss. Es gibt auch schwierige Situationen, das darf man einem Leader auch anmerken, muss man ihm auch anmerken. Aber man muss dann schnell wieder die Kurve bekommen, neue Ziele setzen, das Team wieder zu fokussieren und in die richtige Richtung zu lenken. Aber wie kam es dazu, dass für mich immer die Leidenschaft immer da war? Das ist sicherlich positiv beeinflusst worden, dass ich natürlich relativ häufig, vor allem am Anfang der Karriere, alle 3 bis 4 Jahre ein neues Land bringt neue Eindrücke, neue Kultur. Das bringt von vornherein schon Motivation. Dann in einem Bereich zu arbeiten, wo jedes Quartal neue Produkte, quasi jeden Monat neue Produkte auf den Markt kommen, wo neue Marken integriert werden, neue Marken werden dazugekauft, neue Marken werden kreiert. Das war immer so viele Impulse, die bei mir eigentlich immer eine größere Leidenschaft ausgelöst haben. Muss man sich immer mit dem Produkt oder mit dem Service, das der eigene Arbeitgeber, die eigene Firma vermarktet, wirklich identifizieren, oder darf so eine Leidenschaft sich auch auf andere Aspekte seiner Rolle auswirken? Also ich glaube, in erster Linie, ich muss mich mit dem identifizieren, was ich mache. Ich glaube, sonst ist es nicht glaubwürdig. Und egal auch auf welchem Level im Unternehmen, es muss sich jeder auf seinem Level mit dem identifizieren, was er tut. Sei es Produkt, sei es Service. Ich glaube, das ist unabdingbar. Der Rest, das können andere Bereiche sein, aber das jetzt, was die Firma angeht, natürlich, und es ist vielleicht das auch etwas, was am Anfang etwas zu kurz gekommen ist und im Laufe der Karriere sich entwickelt hat, zu sagen, ich muss mir selber und auch meinen Mitarbeitern die Möglichkeit geben, dass sie außerhalb der Arbeit auch ihre Leidenschaften haben. Weil wo kein Input ist, ist auch kein Output. Und ich kann mich noch an Zeiten erinnern, in den 90er Jahren, 2000er Jahren, wo es üblich war, 11 Uhr bis 11 Uhr in der Firma zu sein, am Wochenende zu arbeiten. Und dann kam die Mailflut abends am Wochenende. Und irgendwann habe ich mir gesagt, nein, man muss einem selber und allen anderen auch die Möglichkeit geben, diese Batterien wieder aufzuladen, und das heißt auch Zeit zu geben. Somit war klar, abends um 7:30 ist Ende. Und ich habe dann irgendwann eingeführt in Deutschland, keine Mails mehr nach 20 Uhr und keine Mails am Wochenende. Und klar hieß es auch für sich selber, diese Disziplin zu wahren und auch keine rauszuschicken. Natürlich kam dann immer montags morgens manchmal eine Flut an Mail um 8 Uhr morgens. Dann hat man halt am Wochenende für sich selber was gearbeitet. Aber es ging darum, auch das Team davon fernzuhalten. Und ich glaube, das hat im Endeffekt zu einer besseren Balance geführt. Und wenn es wichtige Dinge gab, natürlich ganz wichtige Dinge, dann hat man das über den Haufen geschmissen und hat anders reagiert und anders agiert. Aber in der Summe hat es, glaube ich, sehr gut getan. Wie hat der moralische Kompass deines Vaters deinen Führungsstil beeinflusst? Ja, das ist eigentlich ganz einfach. Wir hatten also eine Bäckerei zu Hause, also Handwerksbetrieb. Und da ist man natürlich sehr eng und man kriegt es ja ständig mit, was in der Firma läuft. Und so von Kindesalter kriegt man das quasi in die Wiege gelegt. Und eines Tages, ich glaube, ich war so 14 oder 15, sagte mein Vater mal so beiläufig, ach, du, ich wollte dir mal so 2, 3 Dinge so sagen. Dann sage ich, ja, klar. Sagt er, weißt du, es gibt so vielleicht 3 Dinge, die für dich im Leben wichtig sein werden. Sag ich, gut. Sagt er, wichtig sind im Leben
deine Mitarbeiter, deine Kunden und das Allerwichtigste ist, dass du dich jeden Morgen im Spiegel anschauen kannst. Und im ersten Moment, ich glaube, ich habe das irgendwie abgespeichert, aber so nach und nach ist mir das immer wieder bewusst geworden. Und diese 3 Dinge haben mich schon sehr geprägt. Und geprägt dahingehend, weil ich gesagt habe, egal wo du bist, du musst du selber sein, sonst kannst du kein Team führen. Du musst natürlich sein, du hast deine Persönlichkeit und du hast diesen inneren Kompass. Und dieser innere Kompass war, wie gesagt, geprägt für mich Respekt gegenüber Mitarbeitern, weil ohne die kann ich nicht. Team is Hero, das kommt auch daher. Dann Kunden, klar, wenn ich mich nicht um meine Kunden kümmere, kann das Unternehmen nicht funktionieren. Also das heißt auch Respekt gegenüber Kunden, eine gute Arbeit zu leisten und eine gute Kundenbeziehung aufzubauen. Und das Wichtigste ist Ehrlichkeit. Ehrlichkeit gegenüber sich selbst, weil es gibt immer Versuchungen im Laufe eines Berufslebens, wo man doch mal borderline, ja, könnte man das machen, der Kunde ist ein bisschen schwierig, der könnte irgendwelchen Parallelmarkt mit dem Produkt machen, aber macht tolle Umsätze. Ja, dass man da seinen inneren Kompass hat und sagt, was kann ich vertreten mit meinen eigenen moralischen und klaren Vorsätzen und was kann ich nicht vertreten. Und das ist auch wieder völlig unabhängig, ich glaube, von Etappe in der Karriere oder auch unabhängig von egal welchem Land. Und das hat mir eigentlich sehr geholfen, hier so mein Cup nicht zu verlassen, mich immer wieder anpassen zu können. Aber das war wie so ein Fels in der Brandung und da bin ich heute meinem Vater noch enorm dankbar dafür. Einfache Grundsätze, aber die mir sehr geholfen haben. So, was haben wir hier? Kommt es bei Führung mehr auf mutiges Ausprobieren als auf die perfekte Vorbereitung an? Natürlich ist Strategie wichtig, aber für mich, ich habe immer gesagt, beste Strategie nützt nichts, wenn ich sie nicht richtig umsetze. Und somit ist für mich Machen viel wichtiger als ständiges Überlegen, Mieten, Szenarien darzulegen und letztendlich keine Entscheidung zu treffen. Also ich bin eher der Typ, der losrennt und bereit ist, auf dem Weg zu lernen, es immer wieder anzupassen. Und wie gesagt, dieser Effekt schafft meiner Ansicht nach in einer Organisation auch eine gute Dynamik. Man ist immer in Bewegung, es tut sich was. Muss es immer deswegen die besseren Resultate geben? Ich glaube nicht, beide Wege sind sicherlich gut. Für mich war das immer der bessere, weil, wie gesagt, diese Fähigkeit, so ein Unternehmen sehr schnell, wie gesagt, auf dieser breiten Autobahn mal von der Standspur auf die Überholspur zu bringen und wieder zurück. Ich glaube, das war so einfacher. Und somit war es mir auch wichtig, in so einer Situation dem Team auch ständiges Feedback zurückzugeben, wie die Arbeit funktioniert, was wir tun, sind wir auf dem richtigen Weg. Und ich nehme so ein Beispiel. Wenn immer ich, jetzt auf Deutschland bezogen, wenn immer ich irgendeinen Geschäftstermin in einer Stadt hatte, nahm ich mir auch immer den halben Tag oder einen weiteren Tag, um Point of Sales, also Geschäfte zu besuchen, um zu sehen, wie unsere Marken dargestellt sind. Und das gab die Möglichkeit eigentlich der Organisation, ja quasi wöchentlich zurückzuspielen, wie auch ein Konsument. Ich habe immer gesagt, ich gehe in ein Geschäft, wie wenn ich Konsument wäre, wie nehme ich die Marken wahr, um das zurückzuspielen. Und das war eigentlich immer so diese ständige Korrektur unseres Weges in vielen Bereichen. Und das hat, manchmal haben es meine Mitarbeiter, glaube nicht, ja gehasst nicht, aber es war natürlich immer mit Arbeit verbunden. Aber es war so eine ständige Begleitung, mehr als eine Kontrolle, die eigentlich dem Unternehmen und uns als Team auch wirklich gut getan hat. Wie würdest du die ideale Ratio zwischen Strategie ausdenken und umsetzen einschätzen? Ich glaube, es kommt natürlich
immer drauf an, geht es um eine Einführung einer neuen Marke. Ich glaube, da ist natürlich der Punkt Strategie am Anfang etwas viel wichtiger als die Umsetzung. Geht es um die Vermarktung einer existierenden Marke, ist der Punkt Machen wichtiger als Strategie. Aber entscheidend ist, glaube ich, die richtige Balance zu finden. Und das ist auch im Führungsstil, muss sich das auch mit seinen Mitarbeitern wieder ausdrücken. Und da halte ich es auch sehr, sehr wichtig, ein wirklich ständiges Feedback zu geben, um nicht Gefahr zu laufen, dass über Monate ein Zug in eine Richtung fährt und man sich dann klar wird, sondern wie gesagt, dieses ständige, ich mag gerne den Ausdruck begleiten und adjustieren. Wenn du jemanden neu einstellst, startest du bei 100% oder bei 0% Vertrauen? Das ist eine interessante Geschichte. Und ich glaube, da hat sich meine Einstellung im Laufe der Jahre geändert. Also in jungen Jahren, glaube ich, war ich ich starte mit 0% und über die Jahre habe ich festgestellt, es geht gar nicht anders. Und gerade in der heutigen Welt, die so komplex ist, ich muss einen Vertrauensvorschuss einfach geben. Es ist nicht anders möglich. Ist mir manchmal sehr schwer gefallen, am Anfang, aber auch mit einer gewissen Erfahrung hat sich das verbessert. Ich glaube, da habe ich mich auch verbessert in dem Sinne. Und am Ende hat man das auch mit einer gewissen Souveränität viel besser meistern können. Aber ich glaube, wenn ich heute einen Ratschlag geben darf, ich würde immer dazu tendieren, heute von vornherein mehr Vertrauen zu geben, um von vornherein dem Mitarbeiter dieses Gefühl zu geben, dass er auch Risiken eingehen kann und mutig an seine Arbeit gehen kann.